Aptiva Yeah, Aptiva, die neue Scheibe von denen ist echt cool man Er ist 6 Meter lang und seine Zähne sind messerscharf Ich hatte einen Wahnsinnsurlaub auf Aptiva Uah, wo kommt der denn her? Aptiva Die Schweizer Bänkerin, die den Zinnmarkt kontrolliert? Das Haus von Aptiva, da wollen nämlich keine Zähnpferde hin Aptiva, egal wie sie es wollen, wo sie es wollen und was sie wollen Er ist der neuste PC Ah, Aptiva von IBM Aptiva